Wir reagieren auf Niki, sein neues Video «Bern bewertet Schweizer YouTuber Volume 2». Und man munkelt, dort drinnen kommt auch ein bekanntes Gesicht vor. Ich bin auf jeden Fall sehr, sehr gespannt drauf. Weil ich glaube, sie sind auch mit meinem Bild auf die Straße. Und ich bin einfach gespannt. Ich bin echt gespannt. Wir schauen rein. Hallo zusammen und herzlich willkommen zu einem neuen Hallo zusammen! Video auf YouTube-Kanal. Wir sind hier wieder zu Bern, wie man unschwer an dem schönen Bundeshaus kann erkennen. Und wir machen heute den zweiten Teil von YouTuber vom Aussehen bewerten. Also wir gehen auf die Straße. Also ganz ehrlich, was würdet ihr dem Niki geben? Chat, was würdet ihr dem Niki geben? YouTuber bewerten? Minus 10? Also ich würde ihm schon so ein 2 geben. Spaß, Niki, Kuss. Wir schauen weiter. Fragen Leute und sie tun nachher YouTuber von 1 bis 10 bewerten vom Aussehen. Hinter der Kamera ist Nicola Probst. Nein, Spaß. Und natürlich haben wir zum Schutz unsere wunderschönen Masken. Weil Safe. wir wollen Corona Gutes Beispiel, gutes Beispiel. spreaden, wir es verhindern, wir haben keine zweite Welle, also viel Spaß. Also wir haben als erstes Zibuna. Oha, wir haben schon mal zwei Ehrendudes. Zibuna, okay. Ich bin gespannt. Die Frage ist, wie geht jetzt das Bewerten? Was würdet ihr so geben von 1 bis 10? Ah, 1 bis 10, okay. Zibuna. Zibuna spielt jetzt immer noch LOL und schaut zu. 7. Oha, er steigt schon vor mit dem 7. 5. 5, okay. Oha, sehe, die kleinen Stecher. Oh, warte, da bin ich nebendran gestanden bei denen. 5 auch. 4. Herzig. Richtig herzig, das heisst 18. Dicke Oha, Sibuna? Nein, Sibuna schaut sogar zu. Scheiße, muss ich jetzt auch meine Bewertung abgeben? Haben wir vielleicht von TikTok, willst du noch ein bisschen Self-Promo machen? Ja voll, ich bin typisch Juli auf TikTok und Insta. Ah, der Juli Folgt mir, Moi. wenn ihr wollt, für Pranks und Memes und so voll. Ich würde sagen 6 von 10. 6, Aber oha. ich Wir haben jetzt hier noch ganz random jemanden getroffen. Nee. Wer ist denn der wunderschöne Dude? Sagt ehrlich. Sagt ehrlich, was würdet ihr dem geben hier, dem wunderschönen Dude? Was für ein Lost? Komm, ganz ehrlich. Vielleicht kennt man ihn, weiss es nicht. Wer bist du? Der Nicola Probst. Was? Wer bist Nicola Probst? Nein, also bei der Elia. Den habe ich vielleicht schon mal gesehen aus Filmen wie Zibuna. Oh nein, ja, Zibuna, den ja gesagt. Vielleicht gesagt, warte, Zibuna. Keine Ahnung, was ich sage, es tut mir leid. Sie kenne ich leider persönlich absolut nicht. Da geht es nur ums Aussehen. Lacht nur von sich. Du? Ja, Aussehen. 7. Also als erstes Ja, 7 ist gut. 7 würde ich heute noch sagen. Alter, nein, es nicht. Alter, Nicola, was hast du hier? Nicola sieht auf diesem Bild aus, als hätte er so auf ein süßes Gummibärli gebissen und ist so. Oh, meine Wangenknochen gerissen. Also wirklich. Er sieht wirklich so aus, als hätte er auf so ein süßes Gummibärli drauf. Ja, du weißt, was ich meine. Let's go. Jetzt haben wir hier den Nicola Probst, was würdet ihr ihm geben von 1 bis 10? Sie denkt sich schon so, ah, da was läuft mit dem? 1 von 10. 4. Oh, sie haben einfach ein 1 von 10 gehabt. Sie haben einfach ein 1 von 10 gehabt. 4. Oha. Oha, sie gönnen sich die hure geilen Waffeln zu Bern vor dem Migros. Köstlich. Kann ich empfehlen. 7,5. 7. Oha, okay. Einfach haben wir die Laura Oh, die Larouche. Brust ist auch von Schaffhausen. 9. 8. Oh. Sie sind rum. Sie sind rum. Okay. 6. 7. Oha, das ist ja rum. Schau mal, wie er schaut. Schau mal, wie er schaut. 7, ja. 7. 1 bis 10. Von 1 bis 10, ich würde auch. Sie ist der minderjährig. Ja, da kommt jetzt das FBI-Team abgeseilt. Ich würde auch auf eine 7 gehen. Oha. Würde Dieses Grinsen. sagen 7 von 10. Der Lino. Ja, er versteht. Wir sind so. Wir verstehen uns. Hey, aber sag mir bitte, Niki, du hast schon das Bild von mir mitgenommen. Bitte sag mir das. Der Lino. 8,5. Oha. 7. Oha. Und als letztes noch der Lino. 1. 1. No. Alter. Alter Bahnhof. Was läuft denn mit denen? Muss immer, wenn man Alte sagt, muss man Alte sagen. Alter Bahnhof. Als nächstes die gute Nathalie Sulsa. Ja, da. Die Nathalie, sehr attraktive junge Frau. Schleim, Schleim. Nein, die Nati ist schon ein 9. Nati und ich so 9. Sie sind ja, er grinst schon, er macht Augen. 8, 4. 4? Okay, nein, 4. Nein, 4. 3. Was? Hä? 2. Digga, was? 6. Puff, 8. Nati Style kennst du vielleicht von TikTok? Ja, und ich glaube auch schon gesehen, würde auch sagen 7, ja, 7 von 10. Okay. Der Ja, schon wegen. Der Marc! nächste ist der Nilay. 3. Ein 3! 5. Okay. Ah, nein, sie können sie eigentlich auch noch, können sie noch mehr weiterzählen als auf 4. 2. 1. Nein, können sie nicht. Können sie nicht, nein. Und die Ayla? Ah, Woods, Ayla! Boah, 9 wegen Style. 9 Woods, Ayla, hast du gehört? Woods, Ayla, 9 wegen Style. Okay. 8. 8. Oha. 6. Oh, 6. Ja, mal 6. Teile. Und sie sind alle bekannt, oder kennt man die, oder wer ist das so? Kennen die. Unbekannt. Ich würde auch sagen, so 6, 7, 6,5, sagen wir 6,5. Okay, also. Ein 8. Okay, gut, das wär's gewesen. Ein 8. Willst du noch selbst Promo machen? Ja, es sind nur 4 Leute. Willst du noch selbst Promo machen? Ja, wenn Ja, gut, tschüss zusammen. Dann auf YouTube Elia. Der Elia. Yes! Er nimmt noch ein gutes Bild von mir. Okay, sag dir, das Bild ist gut, oder? Chat, sag dir, das Bild ist gut. Hast du nur das gesehen, so? Also nachstellen. Ich kann so nachstellen, so. Jetzt wollte ich zuerst eure Meinung, wissen. 1 bis 10. Wie sagt ihr 1 bis 10? Vor allem Tar. Ja, Tarsi. Tarsi schmeckt. Es ist eines der besten, heisst aber nicht, dass es gut ist. Liebe, Alter, was soll der Scheiß? 10 von 10 wegen der Haare. Oh, Luana, wir sind so. Wir sind so, Luana. Es nimmt mich jetzt Wunder, was sie sagen. Komm, bitte sagt, ihr könnt weiterzählen als bis 4. Ja. 6. Ja. 6? Okay. 2. Oh, 2. Digga. Könnt ihr nicht weiterzählen, oder was? Also, 6? 6. Komm, gönn. 7. Ja. 7 ist schon, 7 ist nicht schlecht. 7 ist nicht schlecht. 8 ist schon gut, aber 7 ist nicht schlecht. Komm. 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 Es ist 4,5. Es ist 4,5. Ich bin echt ein 4,5. Könnt ihr das nachvollziehen? Die bekommen das 4,5 in den Schuh über. Die bekommen das 4,5 in den Schuh. Es ist so, ja, okay, aber es ist nicht geil. Es ist so, ja, okay, es ist 4,5. So, ja, kann besser sein, aber es ist halt 4,5. Und genau so fühle ich mich jetzt gerade. Ich habe das 4,5 bekommen. Fucking 4,5. Wirklich so, du bekommst das 4,5 zurück und denkst so, ah ja, das 4,5, ja, nein, es kommt jetzt das nächste Mal besser. Wirklich, genau so fühle ich mich. Da Zibuna, sollst du ihr geben von 1 bis 10? Ah, 2. Alter. 2, okay. Oha, wer ist denn das da hinten dran? 3. Okay, Nati. 4. Und Ayla. 5. Okay, das ist okay. So, dann wär's so schwierig mit diesem Video, wenn es euch gefallen hat. Ich hätte noch gerne mehr von mir drinnen gehabt, Niki. Lasst doch gerne einen Daumen gegen oben da. Schreibt in die Kommentare, wenn ihr Teil 3 davon wollt und wenn ihr Teil 1 noch nicht seht, ist das oben verlinkt. Checkt den Nicola Probst in der Videobeschreibung aus. Tschüss. Und ich würde sagen, bis zum nächsten Mal. Tschüss zusammen. Oha, aber sehr, sehr nice Video gewesen. Wirklich gut geschnitten, kurz, sehr, sehr geile Sachen auf der Street. Ich hätte gerne noch mehr Bilder von mir drinnen gehabt. Das wäre wirklich sehr, sehr gut gewesen. Ey, ich gehe dann echt rennen. Ich bin ein fucking 4,5. Ich bin echt ein fucking 4,5. Merci Niki für das gute Auswählen von meinem Bild. Hure gut. Also da kann man einfach mal ein Like da lassen. Geht beim Niki vorbeischauen. Sehr, sehr gutes Video. Nice. Merci mal.